Hallo Leute, es ist März 2022 und es wird Zeit für einen neuen Roadtrip. Es geht nach Tunesien. Insgesamt werden wir 2 Monate in Tunesien unterwegs sein. Die ersten beiden Wochen zusammen mit der Phoenix Rallye. Ich stehe hier schon im Fahrerlager in Tunis. Da werde ich natürlich nicht mit unserem Benz mitfahren, sondern ich werde im Fahrerlager bleiben und habe die Chance, ein bisschen hinter die Kulissen zu schauen. Und natürlich nehme ich euch da mit. Dann werde ich 3 Wochen alleine unterwegs sein in Tunesien und dann im April kommt meine Frau nach Djerba geflogen und dann bleiben wir noch bis Anfang Mai in Tunesien. Bevor es aber losgeht hier mit dem Fahrerlager, zeige ich euch noch ein paar Aufnahmen von der Einschiffung in Genua. Hier sind wir bereits im Hafen von Genua. Dort hinten sieht man die Fähre, dort wird dann irgendwann eingeschifft und um uns herum stehen all die Rallye-Fahrzeuge plus die Servicefahrzeuge. Die Fähre wurde fast vollständig gebucht für die Rallye und gleich mache ich mal einen Spaziergang hier zwischen den Gängen und dann zeige ich euch mal ein paar coole Fahrzeuge. Gleich in der ersten Reihe steht dieser auffällige Racetruck in Grün und Orange. Der gehört der Firma 4Wheel24 und die kennt nun wirklich jeder Overländer im deutschsprachigen Raum. Der Tobias Teichmann ist hier mit seinem Team, die werden auch an der Phoenix Rallye mitfahren. Diesen Truck, den werden wir uns dann in einem späteren Video nochmal genauer anschauen. Und zum Team dazu gehört ein weiterer LKW, das ist der rote hier, das ist der Werkzeugwagen. An der Rallye fahren Hobbyfahrer mit, Semiprofessionelle und eben Vollprofessionelle, wie dieses grüne Team hier mit mehreren LKWs. Vor allem freue ich mich an dieser Rallye auf die riesigen Cuts, da gibt es hier an der Rallye gleich mehrere davon. Hier ein besonders schönes Servicefahrzeug. Gefällt mir echt gut. Was ich besonders toll finde, ist diese Reifenfüllanlage. Ach, die hätte ich auch gerne an unserem Benz. Hier ein cooles Rallye-Fahrzeug und dahinter sehe ich schon was ganz besonders Schönes. Einen weiteren Racetruck, hier vom blauen Team, das ist auch super professionell unterwegs. Dieser schöne Unimog, der fährt zwar nicht bei der Rallye mit, aber der hätte echt noch Chancen in den Dünen. Der hat nun wirklich alles dabei, oben die Motorräder, hier unten ein Side-by-Side und dann noch ein relativ seriennahes, natürlich getuntes Auto. Ich habe früher diesen Fahrzeugen ja immer Buggies gesagt, aber in der Rallye-Sprache heißen die Side-by-Sides. Den kennt ihr, hier steht unser Benz, leider nicht ganz so geländegängig wie die Fahrzeuge, die ihr eben gesehen habt. Hier nochmals aus anderer Perspektive der Blick auf den gesamten Rallye-Tross, der in Genua auf die Einschiffung nach Tunesien wartet. Aber 6 Stunden Wartezeit sind dann doch ein bisschen langweilig. Und so freuen wir uns, als dann endlich die Einschiffung startet. Die Sonne geht bald unter, aber dort unten stehen immer noch Rallye-Fahrzeuge. Also bis wir hier ablegen, dauert das noch. Endlich geht's aber los. Bye bye Europa und Afrika, wir kommen. Es ist übrigens das erste Mal, dass unser Benz den europäischen Kontinent verlässt. Der Morgen beginnt mit einem wunderschönen Sonnenaufgang über dem Mittelmeer und hier passieren wir gerade Sardinien.
Den ganzen Tag hängen wir mit den Rallye-Leuten auf dem Sonnendeck herum und so gegen 15 Uhr sehen wir ihn dann, den afrikanischen Kontinent. Hier laufen wir in den Hafen von Tunis ein. Die Einreisebestimmungen sind ja, wenn man mit dem Wohnmobil kommt, derzeit etwas nebulös wegen Corona. Das war für uns ein Grund, hier mit der Rallye-Organisation ins Land zu kommen und natürlich auch die Rallye mal live mitzuerleben. Dort unten beginnt dann gleich das etwa 1- bis 2-stündige Einreisetheater. Jetzt müssen wir in diesem Gewusel erstmal unseren Benny wiederfinden, aber so die grobe Richtung, die stimmt schon mal. Dort steht er schon, unser Benz, und wir sind erleichtert, es ist nichts beschädigt worden und auch nicht eingebrochen worden. Das sind ja immer so die Befürchtungen, wenn ein Fahrzeug verschifft wird. Jetzt folgen wir mal hier dem Lastwagen raus aus dem Schiff. Und dann dauert es auch nicht mehr lange, dann sind wir auf afrikanischem Boden. Die Einreiseformalitäten haben wir nun überstanden. Wir wurden da von einem Büro zum nächsten geschickt, bis wir alle Stempel vollzählig hatten. Das ist ja immer so ein bisschen stressig. Ja, hier fahren wir bereits die 13 Kilometer über den Damm vom Hafen bis zur Stadt Tunis. Und gleich kommen wir schon in die erste Polizeikontrolle. Die gibt es in Tunesien sehr, sehr häufig, aber Touristen werden da in der Regel durchgewunken. Bis zum Fahrerlager der Rallye sind es nur noch ein paar hundert Meter. Hier schon mal ein paar kleine Eindrücke. Und hier ist nun die Einfahrt zum Fahrerlager und ihr seht schon, das gesamte Gelände ist wirklich schwer bewacht von der Polizei. Das ist ein großer und wichtiger Anlass für das Land. Und wir suchen uns jetzt hier mal auf dem Areal einen schönen Platz, wo wir die nächsten 3 Tage gut stehen können. Übernachten tun wir im Rallye Hotel hier gleich neben dem Gelände. Das ist für uns sehr angenehm. Stellplatz ist gefunden und dort hinten seht ihr unser Hotel. So Leute, jetzt sind wir wieder à jour und jetzt kommt der Rundgang durchs Fahrerlager hier in Tunis. Zuerst aber ein Blick aus unserem Hotel auf das Fahrerlager. Das ist direkt beim Kulturzentrum. Nun also der Rundgang durch den Rallye-Biwak. Ich lasse mich einfach mal treiben. Das hier ist der Racecut und ich bin echt gespannt, wie der sich im Rennen schlagen wird. Das Servicefahrzeug dazu seht ihr gleich. Zuerst aber noch diese schönen Fahrzeuge. Das hier ist das Servicefahrzeug für den Racecut. Und diese grüne Mannschaft habt ihr schon auf der Fähre gesehen. Die sind wirklich sehr präsent mit ihren vielen Fahrzeugen und das schaut alles sehr, sehr professionell aus. Das sind hier weitere Zelte von den einzelnen Rallye-Teams. Die Fahrzeuge hier werden gerade vorbereitet für eine Präsentation. Es kommen ja noch Fotografen und Filmteams. Ja, ich bin echt gespannt, wenn die Fahrzeuge in Aktion sind, dauert ja nicht mehr lange. Das ist die Kategorie der Motorräder. Und auch hier wird noch herumgeschraubt. Ich frage mich immer, was machen die denn noch einen Tag vor dem Rennen? Anyway. Die Fahrzeuge sehen schon ziemlich ready aus. Ich schaue jetzt mal in den Motor rein. Würde mich natürlich interessieren, was da alles dran gemacht wurde. Der schaut auch sehr schön aus. Hier ein Side-by-Side. Und eine schöne G-Klasse. Auch an diesem Side-by-Side wird noch herumgeschraubt. Ja, wenn wir in der Wüste sind, werden wir uns auch mal ein Quad ausleihen, aber das wird natürlich nicht so viel Power haben wie die Race Quads hier. Und an diesem wunderschönen Defender wird ebenfalls noch herumgeschraubt. Ja, das ist hier der Race Truck von Team VW24 mit dem Tobias Teichmann. Ich bin natürlich super gespannt, wie der performt. Hier ein richtig dicker, fetter V8 mit schätzungsweise 500, 600 PS. Und hier laufen die letzten Vorbereitungen. Ist das ein Gerät?
schaut mal, diese großen Sattelzüge, die werden sich gleich schon hier in Bewegung setzen. Die werden schon losfahren von Tunis bis in die Wüste nach Dus. Wir fahren ja erst morgen los. Die Rallye beginnt erst übermorgen, aber die fahren eben schon ein bisschen früher los. Und schaut mal, was hier auf den Hängern ist. Da oben ein Bucher Duro. Hier ein schöner Cut. Und da nochmal ein Cut. Das sind hier alles die Fahrzeuge vom Berge-Team. Und wenn wir Glück haben, dann dürfen wir mitfahren. Die Bergefahrzeuge, die stehen ja entlang der Rallye-Strecke und passen auf, dass da nichts passiert. Wir würden also mitfahren, würden natürlich dann direkt von der Rallye-Strecke gute Eindrücke kriegen können. Da nehmen wir euch natürlich mit und schaut mal an, was das hier für ein großes Gerät ist. Wahnsinn! Los geht's für das Berge-Team. Wir werden das Team dann morgen wieder treffen, gut 560 Kilometer südlich von Tunis in Dus in der Wüste. So, wir haben jetzt voll unsere Rallye-Kennzeichnung bekommen. Hier unser Badge, unser Cappy, unser T-Shirt. Hier unsere Teilnehmernummer. Wir sind im Service-Team. Und der Phoenix-Aufkleber. Jetzt geht's endlich auch für uns los. Wir fahren nach Dus, dem Tor zur Sahara. Hier sind wir bereits auf der Autobahn aus Tunis heraus und schon kommt die erste Mautstelle. Die Maut ist aber absolut vernachlässigbar, sind nur ein paar ganz wenige Euros und hier an den Mautstellen wird auch immer irgendwas verkauft. Die 560 Kilometer runter in den Süden sind eigentlich total unspektakulär. Es gibt nichts zu sehen rechts und links von der Straße. Das Einzige, was interessant ist, ist die Veränderung der Landschaft vom grünen Norden runter in die Wüstenlandschaft des Südens. Je weiter man in den Süden kommt, desto weniger Tank- und Raststellen gibt es. Dafür gibt es hier am Wegesrand solche Garküchen. Da gibt es so kleinere Speisen und auch einen Kaffee. Aber wir haben ja unseren Proviant dabei. Man sieht es hier schön, der große Sandkasten im Süden von Tunesien kommt immer näher. Wir verlassen gleich die Autobahn und fahren dann die restlichen 130 Kilometer bis nach Dus auf der Landstraße. Und es lässt sich nicht ganz vermeiden, dass wir auch in die Dunkelheit reinfahren. Das machen wir eigentlich sehr ungern, denn hier in Tunesien gibt es eben auch Fußgänger, Tiere und unbeleuchtete Fahrzeuge auf der Straße. Hier durchfahren wir den Ort Dus bei Nacht. Das ist unser Hotel und das Berge-Team ist bereits da mit den großen Sattelzügen. Und alle Fahrzeuge sind bereits entladen. Ja, hallo aus Dus. Wir sind ja gestern noch die lange Strecke runtergefahren von Tunis. 560 Kilometer südlich bis nach Dus. Mussten auch in die Nacht reinfahren, ging nicht anders, obwohl eben gerade hier in Tunesien auch viele Tiere, Fußgänger und unbeleuchtete Fahrzeuge auf den Straßen unterwegs sind. Aber wir haben es gut geschafft und stehen jetzt mit den anderen Servicefahrzeugen hier beim Hotel. Unseren Benz seht ihr da hinten irgendwo stehen. Warum jetzt beim Hotel und nicht im Biwak? Der Biwak ist abends eigentlich mehr oder weniger leer, weil alle Teilnehmer bei den Hotels untergebracht sind. Und in unserem Paket haben wir ja die Hotels mit drin und auch die komplette Verpflegung. Also wäre es ja blöd, das auch nicht zu nutzen. Deshalb stehen wir hier beim Hotel. Die beiden Cuts vom Berge-Team sind mal 2 Hotels weitergefahren, um bei der Abladung der beiden Helikopter zu helfen. Die Helikopter werden ja hier an der Rallye benötigt, einmal auch für die Rettung, zum anderen aber auch für die Filmteams. Das ist der größere 5-Sitzer-Helikopter und dort drüben steht ein kleinerer Helikopter mit 4 Sitzen, dem fehlen noch die Rotorblätter. Aber die haben hier alles dabei. In dem Lastwagen hier, den ihr gleich seht, ist alles drin und die Helikoptermannschaft. Ich stehe hier auf einer Sanddüne. Hinter mir seht ihr die 3 Hotels von der Rallye. Dort hinter mir
die Oase von Dus, wunderschöne Palmenhaine. Und wenn ich mich weiter drehe, dann seht ihr nur noch die Wüste, die wunderschöne Wüste. Jetzt ist es noch schön ruhig. Morgen ist hier die Hölle los, denn morgen startet hier die Rallye. Hinter mir seht ihr den Rallye-Biwak in Dus. Der ist noch total leer, der wird sich erst im Laufe des Nachmittags füllen. Ja, und morgen startet dann von hier aus die Rallye in die Wüste. Ja, wenn ihr das nicht verpassen wollt, dann schaut das nächste Video. Und wenn euch dieses Video gefallen hat, dann lasst einen Daumen nach oben da, abonniert diesen Kanal und bis zum nächsten Mal.